oder genauer gesagt 2994 Tage sind seit damals vergangen, an dem wir uns das erste Mal Ich liebe dich gesagt haben. 2994 Tage, in denen wir zusammen unsere Ausbildungsplätze gesucht haben, zusammen für Prüfungen gelernt haben, diese zusammen bestanden haben. Zusammen haben wir die Welt bereist und zusammen sind wir wieder nach Hause gekommen. Zusammen haben wir Herausforderungen angenommen und zusammen haben wir diese gemeistert. Zusammen haben wir uns Ziele gesteckt und Pläne geschmiedet und zusammen werden wir diese erreichen. Am 10. März 2013 sind wir zusammengekommen und zusammen will ich eines Tages gehen. Zusammen ist das, was ich mit dir für immer sein will. Das Wort alleine gibt es seitdem nicht mehr. Das Wort Einsamkeit wurde durch das Wort Zweisamkeit ersetzt. Zweisamkeit, die Zeit, die wir nutzen, um rumzualbern, als hätten wir uns gerade erst kennengelernt. Es kommt mir vor wie gestern, als wir uns kennengelernt haben, als wir die ersten Male etwas unternommen haben. Der Moment, an dem ich das erste Mal dich im Arm halten konnte und stolz behaupten durfte, das ist meine Freundin. Der Moment, dich meinen Eltern vorgestellt zu haben und das Gefühl zu haben, alles richtig gemacht zu haben. Ich danke Gott, dass ich dich gefunden habe, die mich liebt, wie ich bin, mit all meinen Ecken und Kanten, wie du sagen würdest. Es kommt mir vor wie gestern, als wir das erste Mal Eislaufen gegangen sind, als wir unseren ersten Jahrestag gefeiert haben. Es kommt mir vor wie gestern, dass du mit meinen Eltern nach Rimini gereist bist, nur um mich spielen zu sehen. Viele Dinge kommen mir vor, als wäre das erste Mal nicht lange her gewesen und doch sind seitdem schon 2994 Tage vergangen. 2094 wundervolle Tage. 2094 Tage, die zu den schönsten Tagen meines Lebens du gemacht hast. Ich will dir Danke sagen für all das, was du für mich getan hast. Und ich will dir Danke sagen für all das, was du in der Zukunft für mich tun wirst. Danke, dass du an meiner Seite bist. Ich freue mich, dir heute nach dem Standesamt ein zweites Mal Ja, das Ja-Wort zu geben und dich auch vor Gott meine Frau nennen zu dürfen. Ich freue mich auf die kommenden Jahre mit dir, auf unsere gemeinsame Zukunft, die du mit deiner Art und mit deinem Lächeln einzigartig machst. Ich liebe dich, Jo Ti Amo. Ich kann mich noch genau daran erinnern, wie wir uns kennengelernt haben. An den Moment, als ich dich zum ersten Mal gesehen habe. Ich kann mich auch noch genau daran erinnern, wie es war, als mir klar wurde, dass ich dich liebe. Meine Welt stand für einen Augenblick still. Ich habe mein Herz schlagen gespürt und deine Nähe genossen. Es waren hunderte Menschen um uns herum und trotzdem gab es nur dich und mich. Diesen Moment werde ich nie vergessen. Genauso wie dein erstes Ich liebe dich. Ich dachte, ich träume und mein Herz hat wie verrückt gegen meine Brust gehämmert. So aufgeregt und glücklich war ich noch nie zuvor. Wir haben in den vergangenen 8 Jahren viele Höhen und Tiefen erlebt. Und je länger wir unsere Zeit miteinander teilen, desto sicherer bin ich mir, dass sich das nie mehr ändern wird. Heute sagen wir vor unseren Liebsten Ja zueinander. Eigentlich haben wir das schon vor über 8 Jahren getan. Für uns ohne Traualtar, ohne Zeugen. In dem Moment, als wir uns für ein gemeinsames Leben entschieden haben. Nun steht uns der Moment bevor, den ich mir immer gewünscht habe. Und obwohl alles anders ist als geplant, würde ich diesen Moment um nichts in der Welt eintauschen wollen. Du
hast mir gezeigt, was wahrhaftige Liebe ist. Du bist für mich da, wenn ich lache oder auch, aber auch wenn ich weinen muss. Wir können miteinander rumalbern wie Kinder, aber auch aufeinander zählen, wenn es mal ernst wird. Wir haben keine Angst davor, etwas zu riskieren, weil wir wissen, dass wir bisher miteinander alles geschafft haben. Ich kann dir nicht lange böse sein. Du glaubst an mich, wenn ich selbst am liebsten aufgeben möchte und fängst mich auf, wenn ich falle. Ich wusste auf einmal, was es bedeutet, wirklich und von ganzem Herzen zu lieben. Gerade in den schweren Zeiten, in denen wir Kompromisse und neue Wege finden mussten, in denen andere Paare längst das Handtuch geworfen hätten, hast du mir so viel Liebe gegeben und ich habe die Situation überstanden. Situationen, die ich mit niemandem und für niemanden sonst hätte überstehen wollen und können. Ich könnte Seiten mit Worten füllen, die deiner nicht würdig wären. Egal, ob es die Art ist, wie du lachst, dich bewegst oder einfach nur da sitzt, die Gefühle, die ich habe, wenn ich an dich denke, sind nicht in Worte zu fassen. Das geht weit über das hinaus, was ich zu Papier bringen kann. Ich kann mir meine Zukunft ohne dich nicht vorstellen. Verliere mich jedoch selber nicht. Meine Liebe zu dir ist nicht wie am ersten Tag. Ich liebe dich heute anders. Ich liebe nicht mehr den Teenager. Ich liebe den Mann, der mein Zuhause ist, meine Zuflucht und meine Familie. Ich freue mich so sehr auf unsere Zeit als Ehepaar, Eltern und irgendwann einmal Großeltern. Ich freue mich auf unseren Garten und die Zeit mit unseren Freunden und unserer Familie. Ich freue mich einfach so sehr auf ein Leben mit dir, wie ich es nie für möglich gehalten hätte. Das, was wir haben, ist etwas Besonderes, das niemand außer uns verstehen kann, weil niemand versteht, was nicht in Worten zu fassen ist, wenn man es nicht selbst erlebt. Tu e io, sempre e per sempre, du und ich, immer und für immer. Jane, vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meine Frau. Ich verspreche dir die Treue in guten und in bösen Tagen, in Gesundheit und in Krankheit, bis der Tod uns scheidet. Ich will dich lieben, achten und ehren alle Tage meines Lebens. Nehme diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Francesco, vor Gottes Angesicht nehme ich dich zu meinem Mann. Ich verspreche dir die Treue in guten wie in schlechten Tagen, in Gesundheit und Krankheit, bis dass der Tod uns scheidet. Ich will dich lieben und achten und ehren alle Tage meines Lebens. Nimm den Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Was Gott verbunden hat, das darf der Mensch nicht trennen. Herzlichen Glückwunsch.